Na, die nehmen unser Häusl, na, oder was? Tomato Town. Tomato Town schnappen sie sich. Na, auf den Truck liegt ja nix mehr, gell? Auf meinen. Glaub nicht, ja. Dann gehen wir halt auch zum unteren Truck, da haben auch zwei. Ich sneak mich also drüber, vielleicht seh ich was. Boah, ich glaub, in der Solo-Mission war das Wahnsinn. Ja, da ist eine auf einem Truck und auf. Ah, bei mir ist auch Kiste. Nimm halt die Verbände, Alter. Jawohl. Anders ausgestattet. Sieben Schuss grad. Fick. Ficken. Die Pistolen. Also. Lu ist schon wieder Mulle. Da Kisten, oder? Erstes. Ah, ja, gleich, okay. Das war's aber schon. Alle Fälle. In die Ruine oder was? Ruin. Jetzt ist der andere auch schon hier, ja. Tomato Town flippt man aber auch nicht zu zweit allein. Weiß man. Weiß man eigentlich. Oh, ach so, da ist er dir. Kisten, ja, der Muni-Kisten, die brauch ich. Die ist wichtig. Ja, Alter, ich kann's nicht mehr aufnehmen, was geht denn? Oh, die Kisten da. Was? Ich hab noch gar nix. Geh mal auf, dann nimm mal das Zeug. Slurpee und den ganzen. Ja, Slurpee, Alter. Slurpee hab ich schon. Hab ich jetzt zwei so. Und da einen geben. Warte, dann pfeif mich rein. Ja. Warte, aber du kannst noch einen aufnehmen, oder? Ja, locker. Nimm du den. Ich hab zwei große Package auch noch, gell? Einen Schuss hab ich. Ja, passt. Was hast du? Bloß einen Schuss. Bei was? Einen Schuss hab ich bloß mit der Sniper. Da geh her. Achso, bist noch drin. Ich hab so heraus nicht. Ja. Gehen wir Mostel oder was? Mostel. Ja, müssen wir durch, oder? So halbschaurig. Aber auf den einzigen grünen Fleck von der Karten. Beim Mostel war ja, gell? Gehen wir erst einmal am Berg auf und snipern wir mal hin und schauen, ob wir da haben. Mit Sicherheit. Jawohl. Lauter Einzelschuss, jawohl. Dann mag ich das. Irgendwie keinen. Ich seh keinen. Krass. Ja, da sneaken wir uns da so halbschaurig durch, oder? Schon. Dann müssen wir da eh, was ist das da vorn für ein Base dann noch? Das Gefängnis. Ah, da Base. Ah, da liegt der Lila nicht. Oh, da ist doch schon weg. Was ist weg? Ist doch. Das Kisten, da war schon einer. Ja, nein, das ist von Haus aus so gebaut. Sorry. Dann haben wir die Wurzeln weg. Stirbt eh ab, der Baum. 34, die Bäume alle mit hier. Die Wurzel kannst nicht zusammen. Ah, krass. Leck, ist das ein Baum, hey. Oh, was tut man da weg? Ich kann nicht die blaue weg da, oder? Ich kann nicht die blaue weg da. Muss ich aber. Gold ist doch Gold, ne? Das weiß ich auch. Du bei den Kisten, oder? Da unten ist auch noch eine blaue. Nein, ich war schon. Bist du im Holzhäusl drin? Ach so, nein, da war noch keiner, oder? Ich bin nur ein wenig außen rumgelaufen. Ich bin nicht direkt in den Wald rein. Ja, da eine Kiste. War sogar. Oh, Holz. Schuss. Aufklamm net vergessen, Alter. Schuss. Ja, gehst du noch zum Baum hin, da wo die drei Kisten han? Ja, leck, 400 Holz, ey. Ja, aus der Posaune. Ja, schon 500. Na, einer is da. Verbände kann ich noch nehmen. Ah, eine Kiste. Aber unterm Baum, hä? Das is auch so ein Riesending hier. Jawohl, 78 Holz. Bist du da, Affe? Ah, yes. Ah, Pistolenschuss. Boah, leck, jetzt haben wir's aber ausgeholzt, da schauen wir zurück. Ja, schon. Ja, starten wir mal da, oder was? Gefängnis lassen wir bleiben, oder? Nein, wart. Oh, Schuss. Aber ich brauch noch eine Pistole. Oder? Na, scheiß drauf, eine gelangt. Normal müsstest Doppelpistolen hier nehmen. Ja, da müsst ich jetzt aber Energizer weglegen. Ja. Mag ich auch net. Weißt du, das magst du auch net. Ich hab noch einen. Was? Ich hab 15 Verbände und zwei große Package. Ja, Schildis hab ich noch zwei reingepfiffen mehr. Sekunde. Musst überall also bis zum Turm hindrehen. Alter, Alter. Oder? Kann man eh schon das sagen. Alter, ich hab 800 Holz. 535. Möcht 1000 haben. Ah, ich luck. Frisch in der Zone musst wer schauen. Da unten war auch noch ein fetter Baum. Haben wir den noch? Da is eine Kiste, die haben wir noch. Die is noch in der Zone, oder? Ja. Ja, voll. Oh, Slurpee da. Ah, den darf man hier einpfeifen, oder? Ja, kann ich, aber nein. Nein, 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 jetzt Holz kann man nimmer. Verbände kann ich noch fünf nehmen, wenn's is. Ja, hab ich grad 15. Das Holz kann ich auch nimmer nehmen. Aber jetzt müssen wir weiter, oder? Das Holz kann ich auch nimmer nehmen. Das hab ich auch noch nie gehört. Ja, sauber gelootet da musst du über, ja. Ja, ich brauch, was brauchst, was möchtest du noch haben? Was denn, eine blaue Pistole? Ich hab eine grüne, also. Da is Moon, da is noch keiner gewesen, Alter. Da is noch Kisten. Ende. Oh. Ja, na gleich rein. Die haben wir gar nicht lange umeinander. Ein Slurpee. Liegen eh auf, Pistolen, Alter. Ohne Ende. Keine Munkisten. Aber eigentlich gelangt doch ein Sniper, oder? Ja, ich weiß nicht, ich hab jetzt ein Einzelschuss und ein 10er. Oh ja. Ich weiß nicht. Ich weiß doch auch nicht, Alter. Ich spiel doch auch auf gut Glück. Ein gescheiter Revolver war schon noch gut, ey. Oder liegt der Grüner drin, oder? Ja. Den Grünen hab ich schon. Nicht mehr. Warum hau ich eigentlich noch was um? Das einmal erklären. Ich brauch nix mehr. Da Stadt drin hat einer was gebaut. Aber Zone is Wailing Woods, Alter. Trailerpark können wir noch durch. Ja, gehen wir rechts vorbei bei Lonely Lodge, oder? Retail Row, lass mal gehen. Ich schätze, dass jetzt dann die, die wo da schon gewartet haben, schon beißen haben. Ja? Uns da noch mal treffen, ne? Gibt's ja noch keiner drin, ja. Da is aa noch e Kiste nochmal uff em Truck. Die loss ma geh, die is zu aufwendig. Aber wenn da noch keiner war. Ja, da war aa noch keiner. Leck mich doch am Arsch. Da laufe mir so, das gibt's ja net. Ja, is da jetzt noch e Slurpee drin? Na, passt. Ich schau gar nimmer. Schau jetzt da schon rein, ob da Kisten drin is. Na, da is eh keine. Aber da hammer schon. Hast du da fett gebaut? Ja, weil der Berg noch drin is. Ja. Anders geil, Alter. Ja, man denkt, die hat einer verfolgt, oder? Dann hau ich das noch zusammen. Haben wir uns fette Base, oder was? Na, Zone is eh gleich da. Ja, mir is gleich schon wieder weiter ein bisschen. Ja, das is aber. Ach so, scheiße. Aber is ja wurscht. Ja, ich tät sagen, dann da, wo das Heisel steht, oder? Das Heisel is dann noch drin. Davon. Heisel? Das Heisel, meinst du? Von dem Berg da, weißt schon? Rechts, bei N345, wenn du da schaust. Das is ein Heisel, da braucht man grad über den Bergkamm da runterlaufen. Ja, sollen wir's gleich machen? Schaut gut aus. Na, ich tät jetzt da noch ein wenig warten. Ja. Da haben wir brutale Sicht, Alter. Ja, schon, ja. Oh, ich seh keinen Schwanz laufen, das gibt's ja net. Alter. Ja, net. Jetzt kommt dann gleich der erste Sniper-Shot, warte mal. Ja, freilich. Hinten kommt auch keiner, oder? Ich glaub net. Ja, also ja, einer aufgebaut hat noch. Ich hab den noch zusammengehauen. Is das intens, ey. Schau ich aus oder net, oder? Nein, ich schau net aus, nur mit der Kamera, aber aussnipern tu ich net, solang ich keinen seh. Wir werden da wieder campen, ne? Boah. 21. Gehen wir, oder was? Is von Lonely wirklich keiner nachgelaufen, oder was? Gibt's ja net. Starten wir. Ja, mit oben rutschen, ohne dass was fällt, hoffe ich. So, ja. Da is e Kiste drin, Alter. Ich flipp aus. Ja, die Kisten, da bauen wir uns e Base, oder? Scheiße, ich fall schon wieder runter. Wieder du mit den Kisten, ich hau da irgendwas dran. Ich komm auch net auf, das is ja Wahnsinn. Wie leicht das so macht. Ja, Verbände kann ich nicht mehr nehmen, tut mir leid. Wir haben den Band zusammen. Ja, so, ja, hat. Ja. Warte, muss man da zumachen. Immer zu gefährlich da. Waffe. Gleich nochmal an. Stopp. Und? Was haben wir noch eins auf Tiki? Ja, da vom Berg da oben kann keiner mehr kommen, haben wir den höchsten Punkt. Da hinten, oh, da hinten. Wo? Auf W. Gegen mir, oder? Oder? Oh ja, der steht ja draußen, oder? Ja, jetzt lauft er runter, rückwärts. Die kämpfen da, die kämpfen. Schnell. Wow, du hast da down, oder was? Ich weiß nicht, ich glaub, wir haben uns hier oben drauf geschlagen. Ich hab wieder gegen Ding geschossen. Ich baller rein, Alter. Warte mal, die sind weg, oder? Nein, die sind noch da. Dann würde ich da. Läuft einer hin. Ich triff keinen Schwanz. Ah, jetzt haben sie bei seine. Bauen sie es noch her. Ja, wir müssen mal anders da um, schau dir das an. Alter! Der war doch drin. Er steht draußen, Alter. In der großen Space steht er draußen. Jetzt hat er down. In der großen. Geil. Eliminiert. Jetzt hab ich noch neun Schuss. Was, neun Schuss? Geh her. Alter, ich hab ohne Ende. Gibt da 30, locker. Nein, nicht Max. Scheiße, jetzt hätte ich beinahe Max gegeben. Das geht natürlich nicht da. Ein Schuss hast du grad. Ja, ich hab mit der 10er anders gehalten, mit der goldenen. Ja. Du hast eine brutale Schussfolge. Okay, müssen wir weiter, oder? Nein, Leute haben sie noch. Naus. Ja, naus. Müssen wir da runter. Nicht hupp. Alter, mir zieht's anders ab. Kruzifix. Ja. War die Base so hoch, oder was? Wart, geh her. Was hast du, Medipack oder was? Ja, wenn wir drin sind in der Zone, da klatscht sich jeder gleich eins. Ja, geh ein wenig rechts, geh ein wenig rechts, Alter. Ja, ja, ich hab's grad gesehen. Da werden noch einige campen da unten. Sind grad noch acht. Geh ein wenig rechts, Alter. Wo beim Heisel? Da bauen wir uns was. Vorne noch. Nein, ich baue einer. Aber wegen So bist aber. Meiner. Okay. Bist du mal? Ja, warte mal, ich nächste Energizer reinhauen. Ah ja, ich brauch ein Medipack. Hast du Medipacks oder was? Das ist intens. Oh, jetzt müssen wir schon wieder weiter. Haben die anderen in der Base top gebaut oder was? Glaub's nicht. Das gibt's ja nicht. Eine Frechheit. Kommt da einer? Lad nach. Da kommt da einer. Wo denn? Unter uns. Der Sniper, geh runter, geh runter, geh runter. Wir haben ihn getroffen, zweimal. Vom Turm. Der Sniper vom Turm, geh runter. Ja, ich weiß schon. Ja, der ist gleich fertig, Alter. Lass uns den snipen. Jetzt machst du ihn fertig. Aha. Immer bauen, immer bauen, immer bauen. Drauf, oder? Da ist noch einer da, oder? Wo bist du jetzt raus? Ja, ich bin draußen. Da kommt noch einer. Oben, down! Jetzt ist er abgehauen. Und der muss jetzt fighten wahrscheinlich. Kommt wieder einer. Einen hab ich down. Der ist noch einer da. Ja. Wo ist der? Draußen bei mir. Komm. Oh, getroffen. Wieder getroffen. Getroffen! Was hat denn der? 2000 oder was? Der läuft davon. Pass auf, die snipen. Geh wieder rein, Alter. Geh wieder rein. Jetzt haben wir schon einen down, Alter. Zone kommt, weiter. Er steht, er steht. Alter, ausgenockt! Den hab ich ausgenockt. Komm weiter. Ich glaub, jetzt sind sie fertig, Alter. Ja, das sind nur zwei. Ich hab's gesehen, seitlich. Wo sind sie? Oh, vor mir is einer ausgenockt. Bei mir han einige. Ich hab grad zwo ausgenockt. Wow! Oh, da kummt die Zone einer. Ja, ich weiß schon. Wo bist denn du? Alter, ich hab aa einen ausgenockt. Bist du wahnsinnig? Ich glaab, die dan sich wiederbeleben, ich muss hinlaufen, Alter. Ja, ich tu mich aa healen, Alter. Ich hab grad noch 13 gehabt. Ich hab noch eins, aber die dan sich irgendwo. Alter, ich bin vor einer. Muss ich nachladen. Oben kummt aa einer. Pass auf, Alter, ich muss abhauen. Helf mir. Oben, ja, oben steht aa einer, naja. Ausgenockt. Wieder. Alter, pass auf die Energizer auf. Zurück. Alter, ich bin down, aber das is der letzte, Alter, glaub ich. Nein, zwo han's. Komm her. Drei han's. Bau da was, oder? Down. Jawohl. Aber net, dass er umkommt. Mach ihm zu, mach ihm zu. Hab ich schon. Fuck, is das interessant. Verbände hast, oder? Ja, ja, ja. Alter. Machen wir's fertig, bau die ein. Vier han's. Ja. Nein, drei han's noch. Kommen's. Die Tür baut. Jetzt halt macht er auf gleich. Ausgenockt. Down. Aus. Wo is der Rest? Da kommt einer. Ich lauf hinter mir. Nein, kann ich net. Der kommt aa hinter mir. Ja, in der Zone. Einer down. Ich bin in der Zone. Na, jawohl! Boom! Sauber, Alter! Fünf Hits, Alter! Fünf Hits hat er! Stark, Alter! Oh. Ey, warum lauft meiner? Meiner jetzt lauft nimmer. Was geht? Alter. Alter, lauf endlich zu!